Und somit grüß dich zurück zu einer kleinen Demo von Project Cars 2. Ja, ich habe mir diese Strecke rausgesucht, beziehungsweise in der Demo hast du drei verschiedene Varianten. Kann man das so sagen? Varianten. Du hast en Lamborghini, du hast e Formel-Auto und du hast da die Möglichkeit am Red Bull Ring mit dem GT3 Ferrari 488 zu fahren. Wir fahren da fünf Runden. Und wie du siehst, wir sind in der Cockpit oder in der Helmkamera unterwegs. Ich find diese Aufnahme immens geil. Ja, okay, gut. Ich muss sowieso sagen, ich bin mittlerweile eher mehr der Fan von GT- und LMP-Fahrzeugen. BZW, der in Kürze startenden WEC-Saison in Sebring mit den 1000 Meilen. So. Ich hab net viel umetum gschalten oder umetum da. Ich hab nur bei den Einstellungen das Rauf- und Runterschalten auf die Tasten X und A gelegt. Ja, wie du hörst oder wie du siehst, vielleicht, wir sind auf der Xbox One unterwegs, ohne Lenkrad, mit Joystick oder mit Controller. Genau. Wir machen jetzt die fünf Runden. Und danach werden wir uns was anderes anschauen. Genau. Ich hab ja gesagt, vor kurzem mal in einem Gran Turismo Video, was ich mir ungefähr vorstelle in puncto Rennspielen. Und offen und ehrlich gesagt, das, was ich da jetzt da bis jetzt gespielt oder probiert hab, gefällt mir eigentlich immens gut. So. So. Wie viel ist denn der Red Bull Ring von mir entfernt? Ja, keine 40 Kilometer. Also du bist gleich einmal um. So. Und ja, neben den 488 GT3 bin ich schon gestanden bei der European Le Mans Serie 2015, haben wir den schon angeschaut. Ja, danke für den Hinweis, aber das bringt mir nix. Eine wunderschöne Strecke. So. Boah, dieser Motorensound ist a Hammer. Und wenn du dich auf die Westtribüne setzt, die kummt do jetzt glei links. Do links, linker Hand jetzt, do is die Westtribüne und do hast du eigentlich en guden Ausblick über die komplette Strecken, beziehungsweise 75 % von der Strecken siehst. Voll geil do oben. Weißt, wenn du do bei der nassen Flächen net unbedingt gleich so rutschen tätst. Ja, ich hab die Einstellungen jetzt einfach einmal so lassen, wie se san oder wie se waren. Wie du siehst, ich muss noch e bissel üben. Also, sollte es einmal zu einem Let's Play von dem Spiel kommen, dann darfst du mir bitte net bes sein. Aber ich bin ja auch nicht mehr der Jüngste. Und e bissel Training brauch ich schon noch. Also das ist jetzt wirklich nur Probefahrt, gell? So. Jedes Mal mach ich den Fehler. Kruzifix. Na, is wurscht. Mir tun ja, mir is ja nur Probelauf jetzt einmal. Ist ja nur ein kleiner Probelauf. Ja, ich hab Project Cars 1, 2 und 3 und ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, den ersten Teil hab ich auf der PS4 und auf der Xbox. Leider ist mein Lenkrad kaputt. Muss ich jetzt auf den Controller e bissel zurückgreifen. Aber es macht Spaß. Wirklich. Und ich hab ja auch Unleashed 2, das Need for Speed, find ich ja irre geil. Is, glaub ich, vom selben Entwickler, ne, wenn ich mich net irr. Wie heißen die Entwickler? Ja, weiß ich net, keine Ahnung. So, da, wir sind dann gleich mal durch. Und ich verabschied mich jetzt schon mal mit dieser kurzen Demo, beziehungsweise diesen fünf Runden auf dem verregneten Red Bull Ring. Und sage nur, bis zum nächsten Mal. Baba.